Ja, hallo zusammen, ich bin der Tobias. Und ich bin die Anne. Ja, und wir zwei sind immer noch zusammen in Griechenland unterwegs. Wir sind immer noch in der Chalkidiki auf dem zweiten Finger auf Sithonia und heute laufen wir vom Bergdorf Parthenonas aus Richtung höchster Gipfel vom zweiten Finger, den Itamos. Ja, 817 Meter hat er. Ist ein Rundweg, den wir heute laufen, sind auch schon mittendrin. Und ja, ein Merkmal von dem Weg, das seht ihr schon hier neben uns. Wir passieren bzw. durchqueren hier auch schon einige Brandschneisen, die sie hier haben. Beziehungsweise wahrscheinlich immer ein und dieselbe, aber es gibt Brandschneisen hier. So ist es. Ja, wie gesagt, wir sind schon mittendrin. Und wenn ihr wissen wollt, wie wir hierher gekommen sind und wie es von hier weiter auf den Gipfel und auch wieder runter geht, ja, Dann kommt mit und wir schauen es uns gemeinsam an. Startpunkt unserer Wanderung war das alte Bergdörfchen Parthenonas. Ein Stück weit ging es durch die Sträßchen des Ortes, wo wir auch gleich einen anhänglichen Begleiter aufgabelten. Einer der freilebenden Dorfhunde schloss sich uns an. Da hatte unser Wanderhund aber Glück. Die Ziegen hier mussten zu dieser Jahreszeit wohl nicht mehr gehütet werden. Eine Betonstele am Wegesrand. Na, wenn das mal nichts für Anne ist. Da können Superman und Karate Kid definitiv noch etwas lernen. Nach dem Rumalbern ging es von nun an weiter auf breitem Weg dem Gipfel entgegen. Läuferisch war dieser Abschnitt, von den Höhenmetern abgesehen, eher einfach zu bewältigen. Vorteil? Wir konnten die schöne Landschaft beim Laufen ausgiebig genießen. Auch die Aussicht unterwegs war allererste Sahne, den eingangs erwähnten Feuerschneisen sei Dank. Der Hund hatte auch seinen Spaß. Und was haben wir hier? Ja, hier sind wir mittlerweile auf gut 700 Meter angekommen, an einer der vielen kleinen Kirchen Griechenlands, die dem Propheten Elias geweiht sind. Ja, und es hat hier auch einen recht schönen Pausenplatz, wie ihr seht, den die Anne gerade schon ausgiebig nutzt. Ja, fehlt nur noch die kleine Tischdecke hier. Und hier habt ihr auch eine richtig gute Aussicht. Jetzt machen wir noch ein bisschen Päuschen und dann geht's weiter auf den Gipfel. Aber erstmal warfen wir noch einen kurzen Blick in die Kirche. Nun war auch der Gipfel nicht mehr weit. Und da ist er auch schon. Ankunft auf dem höchsten Punkt Sithonias, gekrönt von einem Feuerwachturm, den wir kurzerhand als Aussichtsturm nutzten. Das Bett sieht ja nicht gerade einladend aus. Naja, man soll hier ja auch wachen und nicht schlafen. Die Aussicht vom Turm war auf jeden Fall super.
Ja, wir sind oben angekommen. Am Feuerwachturm auf dem Itamos. 817 Meter ist der Berg hoch und mit dem Turm habt ihr nochmal 2, 3 extra Höhenmeter. Aussicht von da oben ist dann aber super. Ja, wir machen jetzt ein kleines Päuschen und dann geht es von hier weiter auf den zweithöchsten Gipfel. Ich habe keine Ahnung, wie er heißt. Dazu gleich mehr. Jetzt ging es endlich auf den abenteuerlicheren Teil der Tour. Spannende Pfade, zum Teil steile Anstiege und nach wie vor herrliche Landschaft und Panorama standen auf dem Programm. So kamen wir schließlich zu unserem zweiten Gipfel, dem Astrapokameno. Also kein Wunder, dass Tobi als Nicht-Grieche diesen langen Namen nicht parat hatte. Hier seht ihr übrigens wieder einmal den Berg Athos. Hier den Itamos. Und hier ist der Kostas, den wir auf Empfehlung der Wandergruppe, welche wir auf dem zweiten Gipfel getroffen haben, spontan in unsere Tour mit einbauten. Auf dem Weg zum dritten Gipfel des Tages kamen wir auch mal wieder an ein paar am Weg stehenden Bienenkästen vorbei. Und was soll ich sagen? Die Bienchen flogen auf uns. Also nichts wie weg. Der Anstieg zum Gipfel hatte einiges zu bieten, inklusive kleinerer Kletterstellen und seilversicherter Passagen. Damit hatten wir hier schon gar nicht mehr gerechnet. Tobi war deswegen wohl auch ein wenig unachtsam geworden. Ja, hab ich drauf. Ist rutschig. Ich sehe es. Das sah sehr lustig aus. Kannst du dir jetzt auf dem Video anschauen. Hund und ich warten. Geh mal weiter. Zum Glück nichts passiert und weiter ging der Wanderspaß. Ja, wir haben unsere Tour gerade eben nochmal spontan umgeplant auf den netten Hinweis einer Wandergruppe und sind jetzt hier nochmal auf einen kleinen Gipfel, den Kostas, gewandert. War jetzt auch somit das geilste Stück Weg bisher. Und von hier hat man auch nochmal einen schönen Blick auf den Berg Athos bzw. den zweithöchsten Gipfel von Siphonia, auf dem wir gerade eben gewesen sind. Ja, würde ich sagen, jetzt geht es wieder runter und dann Richtung Paternonas. Natürlich wollen wir euch die Aussicht vom Kostas nicht vorenthalten. Hier seht ihr übrigens sehr schön, wie unterschiedlich Anne und ich unterwegs sind. Wo ich meist unter Zuhilfenahme der Hände schwerfällig einen Fuß vor den anderen setze, schwebt Anne freihändig entlang. Und weil es vorhin so schön war, da sind auch wieder die Bienen. Kann funktionieren. Kann auch schwerlichst in die Hose gehen. Wie, da müssen wir jetzt wieder dran vorbei. Echt jetzt? Toll. Auch wenn man es kaum glauben mag, wir sind stichfrei durchgekommen.
Und nun genießen wir noch ein wenig den sehr schönen Abstieg zurück nach Parthenonas. Erinnert ihr euch noch an den 1000-jährigen Olivenbaum aus unserem vorletzten Griechenland-Video? Dieses Mal haben wir am Ende noch darunter gesessen und gegessen. Unsere heutige Route liegt im Herzen Siphonias, dem mittleren der 3 Finger von Chalkidiki. Von Parthenonas aus wanderten wir auf einem Rundweg zum höchsten Gipfel Siphonias, dem Itamos, und von dort weiter auf den Astrapokameno und den Kostas. Ja, da haben wir es fast geschafft. Der Itamos und 2 weitere Gipfel sind bestiegen. Die Tour war relativ anspruchsvoll, schon allein wegen der Länge. Ansonsten war sie, kann man sagen, zweigeteilt. Die erste Hälfte auf breitem Weg und mit stetiger Steigung. Und nach dem ersten Gipfel dann auf schmalen Pfaden und auch über Stock und Stein und so durchs Gebüsch sozusagen, war dann wieder sehr schön zu laufen. Ja, wir hatten ja schon erwähnt, dass wir spontan umgeplant haben. Wir haben auf dem zweiten Gipfel nochmal eine Wandergruppe getroffen. Die kamen über diese Siphonia-Trails hoch und wir sind dann entsprechend nach unten. Ansonsten wäre die Route aus dem Wanderführer auch über breitem Weg wieder runtergelaufen und haben dann auch spontan, weil er direkt vor uns war, noch den 3. Gipfel mit reingenommen. Schönstes Stück Weg, muss man sagen. Auch ein bisschen Kraxelei, die Seilversicherung, naja, beziehungsweise auch beim Abstieg, die Seilversicherung war eher mehr Stolperfalle als Hilfsmittel. Also von daher 3 Gipfelerfolge. Ja, 2. Teil war schön, 1. Teil, naja, man kam halt hoch. Und was wir noch dazu sagen sollten, ist, wenn jemand nicht ganz so trittsicher ist und sich an unserer GPS, an unserem Track da orientieren möchte, besser andersrum laufen, also die Gehrichtung andersrum wählen, weil der schmale und etwas schwierigere Pfadanteil ist einfacher bergauf zu laufen als bergab. Definitiv. Hatte ich unterwegs nämlich auch mehrfach gesagt, wären wir besser so rumgelaufen. Ja, wir hatten uns jetzt einfach an dem Wanderführer orientiert. Wir hätten es vielleicht von vornherein ein bisschen modifizieren sollen. Aber gut, ja. Ist Wir trotzdem kamen eine schöne hoch, Tour geworden. wir kamen runter, wir hatten unseren Spaß, es gab schöne Aussichten und hinter uns seht ihr jetzt schon Parthenonas. Da sind wir jetzt auch gleich wieder und dann würde ich sagen, haben wir es für dieses Mal. Wir hoffen, euch hat es gefallen, uns zu begleiten. Euch wie immer viel Spaß beim Wandern. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder.